vielen Dank für dieses Geräusch. Ich habe auch zwei Gedichte mitgebracht. Das eine ist etwas kürzer, also das andere in der Konsequenz etwas länger. Das erste geht so. Wenn du für mich genauso empfindest wie ich für dich, dann empfindest du nichts für mich. Das war das erste. Danke. Das zweite ist etwas länger und trägt den Titel Zerliebt und geht so. Auch auf die Gefahr hin, dass das kitschig klingen mag, ich liebe dich genauso noch und mehr wie in unserem ersten Tag. Seit genau 5 Jahren gehen wir durch dick und dünn wie Tom Sawyer und Huckleberry Finn. Wir sind wie Bonnie und Clyde, teilen Freude und auch Leid, die gute und die schlechte Zeit. Wir beide drehen unseren eigenen Film. Du gibst meinem Leben Sinn, dir lege ich mein Herz und meine Seele hin und kauf dir heute einen Ehering. Das habe ich zu dir gesagt. Du hast dich verlegen weggedreht, mir dann deinen Finger auf den Mund gelegt und gesagt, also irgendwie haben wir uns auseinandergelebt, deine Gefühle für mich seien vom Winde verweht und dass deine Fahrt von hier an ohne mich weitergeht. Das sei doch wohl okay hoffentlich, dann hätte ich auch mehr Zeit für mich. Oh. Auseinandergelebt? Lass uns reden über dieses Auseinandergelebt. Hör mir bitte zu. Ich trinke den Ozean zwischen uns brach und baue Brücken. Ich gebe Glas und kitte alle Lücken, aber bleib bitte bei mir, du bist mein Licht, mein Heim. Auf unser beider Wesen verteilt sich mein Sein. Du hast mich angeguckt und gesagt, wir sind doch schon viel zu lange ineinander verwebt, das fühle sich beinahe an wie verklebt und dass es mit uns beiden definitiv nicht weitergeht, denn da ist ja auch noch dieser andere Mann. Der hätte dir sowas von den Kopf verdreht. Was? Anderer Mann? Ich lache dir laut ins Gesicht und weine leise in mich rein. In mir bricht alles zusammen. Da sagst du, oh, lass uns doch Freunde sein. Dann erzählst noch irgendwas, doch sagst nicht viel und brichst auf in dein neues Domizil. Bist einfach so gegangen. Lässt mich bei Wind und Wetter hier stehen, so auf unserer Reise. Wie einen lästigen Tramper an der Straße voll Scheiße. Du bist weg. Mein Schmerz wird laut, lauter und stärker. Ich versuche dein Feuer in mir mit meinen Tränen zu löschen. Ich kämpfe wie ein Berserker. Du hast mir 1000 Mal ein Ich liebe dich zwischen meine Herzkammern gebettet. Im selben Atemzug hast du mich an den Vorhof der Hölle gekettet. Ich reich dir mein Herz und du hast es zerdrückt. Hast wie eine Blume aus meinem Brustkorb gepflückt. Rot ist ja schön, doch viel geiler ist gelb. Du wirfst das Rot auf den Boden und da wird es welk. Mein Herz schlägt nicht mehr. Es schlägt mich. Wenn du mir auf der Straße begegnest und mir tatsächlich schießt. Und dieses Gefühl in meinem Bauch ist auf jeden Fall echt. Die Raupen, die du mir in den Arsch geschoben hast, mutieren in meinem Magen zu Schmetterlingen. Und nisten sich da ein. Ich versuche dich zu hassen. Doch die Scheißfalter sind Kamikaze-Flieger, die sich selbst mit Schnaps nicht domestizieren lassen. Ich möchte jeden dieser verdammten Schmetterlinge die Flügel einzeln ausreißen. Doch so oft ich auch kotze an diesen kargen Tagen, das spült einfach keinen von denen aus meinem Magen. Ist das deine Liebe? Sieht so deine Liebe aus? Deine Liebe ist eine lächelnde Guillotine. Kopflos irre ich umher. In mir ist nichts, mehr nichts. Nur erteilte Leere, bleierne Schwere, endlose Leere. Und wie die Tage da kommen und gehen. Sich die Zeiger der Zeit stoisch immer weiter drehen. Die Welt weit ihren Lauf nimmt. Schicksale unbekümmert in Kauf nimmt. Wechseln ganz langsam wie dein Kopf. Nicht der alte, einer mit Kopf unterm Kinn und innen drin gedeiht wieder Sinn. Zu sagen, ich hätte dich vergessen, wäre gelogen und auch dazu vermessen. Ich weiß, du hast einen anderen Mann. Aber du bist und bleibst in mir, weil ich dich nicht aus mir verbannen kann. Vielen Dank fürs Zuhören.